Erlebt seinen Traum, Ex-Häftling Jeremy Meeks, 34, hat sich vor einem Jahr Topshop-Erben- und Milliardärstochter Chloe Green, 27, geschnappt, jetzt sind die beiden Eltern geworden. Auf Instagram zeigt das Paar am Donnerstag die Händchen von Sönchen Gaden, schreibt dazu, wir sind froh, die Geburt unseres wunderschönen jungen Gaden Meeks Green verkünden zu können. Geboren am 29. Mai 2018, Mutter und Baby geht es gut. Bitte respektiert unsere Privatsphäre. In Liebe, Jeremy und Chloe. Für den schönen Ex-Knacki, der seit einigen Jahren als erfolgreiches Männer-Model durch die Welt reist, ist es das zweite Kind. Mit seiner Ex-Frau Melissa Meeks hat er Sohn Jeremy Meeks, J.R. 9. Die Britin Chloe Green ist Erben des Modeunternehmen, Topshop. Ihr Vater soll 4,3 Milliarden Euro reich sein, Foto, Reno Julian, APS Medias, ABRCA, Picture Alliance, er betrug sie im Sommer 2017 nach acht Jahren Ehe mit Britin Chloe. Paparazzi-Fotos zeigten Jeremy und die Millionärin damals knutschend und schmusend auf einer Luxusjacht im Mittelmeer. Kaum hatte er die Scheidung von Melissa eingereicht, war Chloe schwanger. Kennengelernt haben soll sich das ungleiche Paar auf einer Party beim Filmfestival in Cannes im Mai. Chloe Green ist Erben des Modeunternehmen, Topshop. Ihr Vater soll 4,3 Milliarden Euro reich sein. Punkt. Dem kleinen Gelden wird es an nichts fehlen, mehr Promi-News gibt's auf Bild Facebook, jetzt folgen.